Wir danken dir, Herr Jesu Christ, dass du vom Tod erstanden bist und hast den Tod zerstört, dein Wort und uns zum Leben widerwacht. Halleluja! Wir bitten dich durch deine Gnad, nimm von uns unsere ließe Tat und hilf uns durch die Güte dein, dass wir dein dreien Diener sein. Halleluja! Gott, Vater, in dem höchsten Tod, samt seinem ungebohnen Sohn, dem Heiligen Geist in gleicher Preis, in Ewigkeit sei Lob und Preis. Halleluja!